Roter Satz, eine innovative Rotwein-Güffel der Ringsbrüder. Denn in diesem Wein vereinen sich die deutschen Rebsorten Portugieser und Dornfelder mit den internationalen Sorten St. Lauren und Cabernet Sauvignon. Der im Barrick gereifte Wein zeigt, dass sich die ungewohnte Mischung wunderbar verträgt und ergänzt. Der Wein ist fleischig, saftig, samtig und überzeugt mit viel dunkler Frucht. Dazu kommt eine rauchig-würzige Art. Trotzdem ist er durchaus elegant.